Hallo, ich bin Walter. Heute lernen wir ein Gedicht aus der Feder von Johann Wolfgang von Goethe, den Erlkönig. Bevor es aber losgeht, noch einige Hinweise zum Video. Das Video ist zum Lernen oder Einprägen und Wiederholen des Textes gedacht. Deshalb ist es so langsam gesprochen, beinahe unbetont und interpretiert den Text auch nicht. Das Video besteht aus drei Teilen. Erst hörst du den Text, dann sprichst du ihn mit und zum Schluss sprechen wir das Ganze zusammen. Alles klar soweit? Gut, in drei Sekunden geht's los. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm. Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht? Den Erlenkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch Göden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörest du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuset der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort? Errkönigstöchter am düstern Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich sehe es genau. Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an. Errkönig hat mir ein Leids getan. Dem Vater Grausitz, er reitet geschwind, er hält in Armen das ächzende Kind. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinen Armen das Kind war tot. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinen Namen, er reicht den Hof mit Mühe und Not. Er reicht den Hof mit Mühe und Not. In seinen Namen, er reicht den Hof mit Mühe und Not. Amen. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht? Den Erlenkönig mit Kron und Schweif, mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm geh mit mir, Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand, Meine Mutter hat manch Gülden gewandt. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, Was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, In dürren Blättern säuset der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön, Meine Töchter führen den Nächtlichen rein, Und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlkönigstöchter am düstern Ort? Mein Sohn, mein Sohn, ich seh es genau, Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reiz deine schöne Gestalt, Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an, Erlkönig hat mir ein Leids getan. Dem Vater Grausitz, er reitet geschwind, Er hält in Armen das ächzende Kind, Er reicht den Hof mit Mühe und Not, In seinen Armen das Kind war tot. So, das war's auch schon. Vielleicht kannst du jetzt sogar schon einige Zeilen oder vielleicht eine ganze Strophe? Um das Gedicht aber auswendig zu lernen, ist bestimmt noch eine Wiederholung notwendig. Deshalb kannst du das Ganze einfach wiederholen, bis der Text sitzt. Oder du machst eine kurze Pause und schaust dir weitere Videos im Wortwuchs-Kanal an. Wie ist das denn? Untertitelung des ZDF, 2020